Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch von sich gibt, ist das ein Zeichen dafür, dass die Messer abgenutzt oder beschädigt sind. Diese Geräusche entstehen oft, wenn die Klingen nicht mehr richtig schneiden und an den Wänden des Mixbehälters reiben. Wenn du das nicht rechtzeitig reparierst, kann das zu weiteren Schäden am Gerät führen und die Funktionalität beeinträchtigen. Um die Reparatur durchzuführen, benötigst du einige grundlegende Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, einen Gummihammer und eventuell eine Zange. Zuerst öffnest du den Thermomix, indem du die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, dass du die Dichtungen nicht beschädigst. Nachdem du die Unterseite entfernt hast, kannst du die Bauteile sehen. Der Fehler liegt oft im Messer, das du leicht lokalisieren kannst, da es in der Mitte des Mixbehälters sitzt. Um das Messer zu entfernen, musst du die Schraube mit dem Torx-Schraubendreher lösen. Hierbei ist es wichtig, nicht zu viel Kraft aufzuwenden, um die Schraube nicht zu beschädigen. Achte darauf, dass du die Klingen nicht verletzt, während du das Messer herausziehst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du das alte Messer entfernt hast, setze das neue Messer ein und ziehe die Schraube vorsichtig wieder fest. Achte darauf, dass alles gut sitzt und keine Teile übrig bleiben. Zum Schluss setzt du die Unterseite des Thermomix wieder auf und schraubst sie fest. Überprüfe vor dem ersten Gebrauch, dass alles ordnungsgemäß funktioniert und keine Geräusche mehr zu hören sind. Um zu verhindern, dass dieses Problem in Zukunft erneut auftritt, solltest du darauf achten, die Messer regelmäßig zu reinigen und sie nicht mit harten Materialien in Berührung zu bringen. Verwende immer die empfohlenen Zutaten und achte darauf, dass du die TM31 nicht überlastest. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.